Moment, Murmeli, fehlt bei dir hinten etwas? Nein. Und bei dir? Auch nicht. Das Geld ist auch noch da. Und auch sonst hat der Dieb nichts mitgenommen. Komisch. Warum bricht man neu mit ein und geht dann wieder, ohne etwas zu stehlen? Aber Moment, da ist ja gleich etwas weggekommen. Oh, erzähl, was hat der Räuber geklaut? Ja, was hat der Halunk mitgehen lassen? Alle Kaugummi, die in Silberpapierli eingepackt sind, sind gestohlen worden. Kein einziges ist mehr da. Aha. Also, es wurden alle Kaugummi, wo in Silberpapier eingepackt sind, geklaut. So einem frechen Hagel. Mucket einfach alle Kätschkis. Und wenn ich den vertwitsche, dann stopfen alle Kaugummi ins Maul, dass er nicht mehr Papp sagen kann. Murmeli, zum letzten Mal. Diebe fangen ist nicht für dich. Und basta. So, ich werd mich um den Fall kümmern. Ich werd den Räuber fangen und ins Käfig sperren. Sind Sie da nur unbesorgt? So unbesorgt hat Mami aber nicht können sein. Sie hat dem Polizist Heftlimacher nicht recht zutraut, dass er den Dieb verwütscht. Und dass Murmeli die ganze Zeit von Räuberjagd erzählt, ist ihr auch nicht ganz geheuer gsi. Wenn der Lauskeib nur nicht auf verrückte Gedanken kommt. Sie hat dann aber nicht mehr länger darüber nachdenken. Die ganze traurige Geschichte mit dem Einbruch ist schon anstrengend genug gsi. Das Murmeli aber hat sich nur den ganzen Morgen Gedanken darüber gemacht, wie es dem Dieb könnte Fallen stellen. Und es ist wild entschlossen gsi, dass es den Kaugummiklauer fangen wird. Es hat nur noch müssen den Grosspapi überzeugen, dass er ihm hilft und dem Mami und dem Papi nichts verratet. Und schon hat das grosse Abenteuer können losgehen. Ist das aufregend gsi? Das Murmeli hat natürlich noch nie einen Dieb gefangen und ein kleinen Schiss hat's schon gehabt. Aber es war wild entschlossen gsi, dem Kaugummimucker das Handwerk zu legen. Und, so hat's gedacht, wird ihm der Dieb viel eher in die Pfanne gehen als dem kurligen Polizist Klinkipacker. Wo das Murmeli und Mami heim sind, go zu Mittagessen, haben sie aufgeregt erzählt, was passiert ist. Das Murmeli ist grad vorausgesprungen und ist ganz ausser Atem daheim angekommen. Papi, Grosspapi, stellt euch vor, der Kiosk ist ausgeraubt worden. Was ist passiert? Der Kiosk ist ausgeraubt worden. So, Murmeli, jetzt tust du zuerst mal tief durchschnaufen und dann erzählst du alles ganz langsam der Reihe nach.